Schuhe binden als Kind ist der reinste Horror gsi. Sag euch, Klettsschuhe sind das Beste, was einem Kind passieren kann. Du bist so im Kindergarten, willst so schnell raus, machst einfach nur so klack, klack, gehst rein, schläufst so wirklich so geil rein, so oben. Irgendwie zubinden oder pipapo irgendetwas machen. Nein, du machst wieder beide Schnallen zu. Wenn du cool bist, hast du beide Schnallen können gleichzeitig zumachen. Also nimmst beide so, machst PAM! Wenn du noch cooler gsi bist, hast du die Klettverschlüsse überkreuzt. Ich sage euch, meine Klettverschlussschuhe, wo Cars drauf war, Lightning McQueen. Mann, was wollt ihr dagegen sagen? Ah gut, ich muss jetzt ehrlich etwas gestehen. Es kann vielleicht sein, dass ich bis 12 Uhr gebraucht habe, dass ich meinen ersten Knoten binden mit einem richtigen Schuh. Wisst ihr, wie meine Mutter mich dazu gebracht hat, wirklich Schuhbändel binden zu lernen? Sie hat den einfachsten und effektivsten Satz gesagt: "Max, Frauen haben das übrigens nicht so gern. Du musst dann richtige Schuhbändel können binden. Das ist ja peinlich. Stell dir mal vor, du musst noch Klettverschlussschuhe anziehen mit 18." Genau das Gleiche hat sie bei mir immer gesagt bei den Fingernägelbissen. Schreibt mal in den Kommentaren, haben die auch Klettverschlussschuhe gehabt? Und was für ein Logo haben gehabt? Also bei mir ist eigentlich nur noch Lightning McQueen gewesen. Oder halt irgendetwas mit Fußball, das habe ich auch noch ganz cool gefunden. Sagst du, ich habe schneller gecheckt Velo fahren als Schuhbändel binden. Boah, das erste Gefühl, wenn man so von der Stützrädchen auf ein richtiges Velo kommt. Uhuhu. Bitte sagen nicht, ich bin der Einzige, der so lange gebraucht hat mit Schuhbändel binden. Schreib mal in den Kommentaren, wie lange habt ihr gebraucht, wenn ihr das überhaupt noch wisst.